Heute hole ich Heine nach Neu-Ulm und ans Ulmer-Donau-Ufer und werde mit ihm sentimental, weil er an seine Cousine Amalie denkt und es kuschelig haben möchte. Und das geht dann so. Ich stehe auf des Berges Spitze und werde sentimental. Wenn ich ein Vöglein wär, seufzt sich viel tausendmal. Wenn ich eine Schwalbe wäre, so flöge ich zu dir, mein Kind, und baute mir mein Nestchen, wo deine Fenster sind. Wenn ich eine Nachtigall wäre, so flöge ich zu dir, mein Kind, und sänge dir nachts meine Lieder herab von der grünen Lind. Wenn ich ein Gimpel wäre, so flöge ich gleich an dein Herz. Du bist ja hold den Gimpeln und heilest Gimpelschmerz. Immer schwingt hier mit der Satz, weil's aber nicht sein kann, bleib ich all hier. So suchen wir unsere Zufriedenheit, wo wir gerade hingestellt sind. Auch wenn wir den Gimpelschmerz empfinden. Euer Ernst Ich bin ein Gimpelschmerz. Ich bin ein Gimpelschmerz. Ich bin ein Gimpelschmerz. Ich bin ein Gimpelschmerz. Ich bin ein Gimpelschmerz.